Also, es tut ihr leid. Ist das alles, O'Brien? Es tut ihr leid? Tja, mir tut es auch leid. Was zum Teufel? Boozer? Boozer? Oh, verdammt, Boozman. Wo zum Teufel bist du hin? Oh, Scheiße. Na gut, Boozman, wo zum Teufel bist du hin? Spuren. Das müssen seine sein. Was ist es? Was zum Teufel ist das? Wo lang? Ja, hier lang. Dick, hörst du mich? Hier ist Ricky. Deacon St. John. Ja, ich höre dich. Was gibt's? Skizzo fragt ständig nach dir. Boozer soll nicht zum Arbeitsdienst erschienen sein. Ich mach mir Sorgen. Nein, hör zu, uns geht's gut. Wir mussten noch was erledigen. Sag Skizzo, wir sind in einer Stunde zurück. Okay. Hey, ich könnte bald noch mal versuchen, den Wandler zu reparieren. Bist du dabei? Ja. Sag mir Bescheid, wenn's losgeht. Ich spüre schon das warme Wasser. Ich werde stundenlang nur noch duschen. Ja, okay. Das klingt gut. Hör zu, Ricky, ich muss los. Dicken Ende. Dick, hier drüben! Oh Mann, Boozer, was zum Teufel? Ich dachte, ich kaufe ein bisschen ein, wenn wir hier sind. Und ich stehe auf eine Gruppe Ripper auf Hundejagd. Ruhig, Junge. Er ist nicht infiziert. Er ist doch nur ein Hund. Sie jagen und töten gesunde Hunde. Alles gut, braver Junge. Schon okay. Nein, wir können ihn doch nicht hier lassen, Dick. Wir können nicht, das geht nicht. Hier, ich mach's. Ich will's tun. Wirklich? Du. Okay. Du kannst. Okay, Junge. Ruhig. Ganz ruhig. Alles gut. Okay. Oh Mann, Dick. Gott verdammt. Alles gut. Gut so. Alles gut, Großer. Ruhig. Bereit? Oh ja, Bruder. Ich bin bereit. Ruhe in Frieden. Wir sind gefunden. Raus! Befreien wir ihn! Stopp! Ich zeige euch! Jetzt! Bist du okay? Ja, war der letzte von ihnen. Oh, du klingst etwas enttäuscht.
Naja, ich hasse diese Dreckskerle, weißt du? Ja. Okay, komm schon. Lass uns von hier verschwinden, Mann. Also, was zur Hölle ist da gerade passiert? Es sah so aus, als, keine Ahnung, wärst du durchgeknallt. Ich weiß nicht. Ich glaube, ich wollte, dass sie endlich bezahlen, aber ich fürchte, es wird nie genug sein. Verstehst du? Hättest du mir das Ding nicht gemacht? Ich meine, meinen Arm. Was würde ich dann tun? Ich meine, ich würde... Verdammt. Du weißt schon. Ja, wirst du klarkommen? Ja, hab ja auch keine Wahl. Hier hat keiner von uns, oder? Ja, okay, komm. Hey, wie lief's denn? Wie lief was? Na, du weißt schon, der Kerl im Anzug, was hat er gesagt? Ach, unwichtig. Hey, jetzt sag schon, verdammt. Busa, das solltest du jetzt lieber nicht tun. Ach ja? Glaubst du, ich schaff's nicht, dir in deinen Arsch zu treten? Komm schon, was hat er gesagt? Hör auf. Ernsthaft, was ist mit Sarah? Hä? Huh? Wo steckt deine Lady? Wo steckt deine Lady? Bleib unten, Bruder! Hast du genug? Wo steckt deine Lady, Deke? Sie ist tot, Musa. Sarah ist tot. Ja, und das schon ziemlich lange. Meinst du denn nicht, dass du schon lang genug getrauert hast? Oh Gott. Ich meine, du hast einen krassen linken Arschloch. Gib mir, hab ich nicht drauf. Komm schon mal. Fuck! Scheiße! Ich muss langsam wieder an die Arbeit. Das Camp ernährt sich nicht allein. Ja, da hab ich nicht drauf. Und trotzdem hab ich dich dreimal erwischt. In Serie. Wo fahren wir hin? Zurück ins Camp! Nein, ich hab noch eine Schicht. Fahr mich da hoch. Es ist nördlich von Shermans Camp. Okay. Also, sie starb in dieser Nacht. Weder du noch irgendwer sonst hätte das ändern können. Ich hätte dort sein sollen. Was hätte das gebracht? Lass gut sein, ist Geschichte. Skizzo, hörst du mich? Lost Lake Camp, Skizzo! Ja, was gibt's? Da waren gerade... Hey, wo steckt dein Kumpel? Er war heute nicht arbeiten. Was soll das, Mann? Hör mir einfach zu. Ich hab ihn zur Arbeit gebracht und wir wurden angegriffen von Ripper. Ach, verdammt. Wo? Draußen vorm Rogue Camp ist Carlos im Anmarsch und er meint es verdammt ernst. Du musst Iron Mike warnen. Aber das sag ich ihm doch immer wieder. Seit Monaten. Ja, ich sag ihm Bescheid. Wir sind jetzt gleich bei Tamelo. Usas in ein paar Minuten vor Ort. Sehr gut. Er schuldet dem Camp nämlich noch eine halbe Schicht für die versäumte Arbeit. Als Maulskissel. Hey, Dick. Rogue Camp liegt in der anderen Richtung von Tamale, oder nicht? Die Route war schöner. Ende. Arschloch. Oh Gott, was hat das gesagt? Kommt schon, Leute. Los, weitermachen. Macht weiter. Wer nicht arbeitet, isst auch nicht. Ich mach ja schon. So sieht's aus. Hey. Wir müssen das Zeug reinbringen. Ohne Ernte. Danke fürs Mitnehmen. Verhungern wir. Na also. St. John and Lost Lake Camp. Kommen. Dick, ich höre dich. Mike, gut, hör zu. Busa und ich, wir hatten gerade einen kleinen Streit mit ein paar Rippern. Ripper? Verdammt! Seid ihr über den Iron Ridge? Dick, ich sagte doch...
Hör mir zu, Mike, Sie waren hier. Im Rogue Camp. Rogue Camp? Da waren Ripper im Rogue Camp. Bist du dir da sicher? Ob ich mir sicher bin? Verdammt, Mike. Ja, man kann sie nicht so einfach verwechseln bei den Narben, dem Getue und ihrer blinden Mordlust. Na schön, komm wieder runter. Wir werden uns mit Carlos treffen. Deshalb fährt Skizzo morgen nach Iron Butte rüber. Er wird rausfinden, was da los ist, und dann werden wir... Du schickst Skizzo zu einem Treffen mit Carlos? Scheiße, Mike! Das Camp leite immer noch ich, Deke! Wie gesagt, ich halte mich an Verträge. Lost Lake Ende. Ganz wie du meinst, Mike. Ganz wie du meinst. Skizzo hat recht. Wir werden noch alle draufgehen. Deke, wo steckst du, Bruder? Hey, Rosa, ich will rüber nach Marion Forks. Marion Forks? Warum das denn? Weil ich jetzt weiß, dass... Oh Mann, wie du schon sagtest, ich hab lang genug getrauert. Ich muss mich verabschieden. Willst du rüber zur Kirche? Ich weiß nicht, ja. Vielleicht. Ach, scheiße, Deke. Zum letzten Mal, Boozer. Ich schwör's. Dicken Ende. Was zum Teufel? Bleib stehen, verdammt! Sie haben eigene Schwüre? Nun, traditionsgemäß der Bräutigam zuerst. Ich fange an. Deacon, es tut mir so leid, dass keiner da ist. Wir haben wohl echt alle angepisst. Auf beiden Seiten. Aber nicht ganz alle. Du sollst wissen, dass das zeigt, wie viel du mir bedeutest. Ich würde alles für dich aufgeben. Alles. Dieser Ring ist ein Symbol meiner Liebe. Und er ist kostbar. Er hat keinen Anfang. Und kein Ende. Ich liebe dich. Scheiße. Noch weg von meiner Kirche. Schnapp dir das Schwein! Er hat sie erwischt! Verletzte! Jemand hat sie erwischt! Zug! Ich brauch den...
Dieser Ring ist mein Versprechen. Dass ich dich immer lieben werde. Und dich niemals verlasse. Sie dürfen die Braut küssen. Oh, einen Moment. Hier, den kannst du wiederhaben. Aber du musst mir versprechen, mich so oft zu reiten wie dein Bike. Tja, ich erkläre euch zu Mann und Frau. Okay, ich werde jetzt gehen. Nehmt euch ein Zimmer! Keine Sorge. Sowas wird nie wieder passieren. Usman, hörst du mich? Ja, Dick, was gibt's? Erinnerst du dich an die Kirche, in der Sarah und ich getraut wurden? Tja, ich hab da drin ein paar Kerle erwischt beim Randalieren. Was für ein Tag. Wär gern dabei gewesen. Hätte dir gern geholfen. Scheiße. Ja, okay, ich meld mich wieder. Dicken Ende. Dick, danke fürs Herkommen. Was ist los? Erinnerst du dich an Larsen, der das Mädchen in Marion Forks gesehen hat? Hatte ich dir doch erzählt. Ja, ich erinnere mich. Tja, er wollte noch mal hin. Gucken, was da noch so ist. Er kam nicht zurück. Zurück an die Arbeit. Wir glauben, ein paar Drifter haben ihn geschnappt, die in der Belknap-Wildnis unterwegs sind. Hey, nein, nicht. Wo wurde er zuletzt gesehen? In einem Haus im Osten der Stadt. Nein! Dem Old Wagon Hotel. Verdammt! Ja, das kenne ich. Danke, Dick. Stopp! Echt nett von dir. Streng dich an, dann ist alles okay. Ich bin im Old Wagon Hotel. Ich gehe jetzt rein. Kannst du Larsen sehen? Ist er da? Hallo. Na, keine Ahnung, aber wenn, dann finde ich ihn. St. John Ende. Verdammt!
Hier sind Scharfschützen! Rückzug, gib mir Deckung! Ich zieh mich zurück. Ich sehe sie! Hey Larsen, hältst du noch durch? St. John, ich wollte nur in die Stadt was trinken, mit Freunden rumhängen. Sobald du frei bist, machst du, dass du von hier wegkommst. Lass ich mir nicht zweimal sagen. Keine Ahnung, wo du hergekommen bist, aber meine Güte. Los, lauf!